Salut miteinander. Ich probiere jetzt in diesem Video zu erklären, was ist mit Finanzierung, was ist mit den Räumen, was sind die Ideen für die Räume, wo könnt ihr mitmachen und für was ist der Insta-Account und der YouTube-Account und so. Finanzierung ist noch das, was ich zuerst immer gefragt wird. Also eigentlich ist es nicht so eine komplizierte Sache. Wir probieren zuerst, einfach die Finanzen durch Sponsoring und Spendenbeiträge und so zu generieren, für den Raum einzurichten. Und Material und Ressourcen probieren wir auch einfach aufzutreiben von allen Leuten, die irgendetwas haben, was sie nicht brauchen. Und dann, falls etwas noch nicht zusammen ist, dann frage ich einfach euch an, ob ihr bereit seid, etwas beizutragen. Und nachher, wenn es nicht funktioniert, dann geht der Raum einfach nicht weiter. Ja. Danach, der zweite Punkt war Räume, die Idee der Räume. Auch dort probieren wir, noch das zu nutzen, was schon vorhanden ist. Zum Beispiel jetzt gerade beim Gemeinschaftsgarten. Es gibt schon einen Gemeinschaftsgarten in Glarus. Das Tupf genau gleich ist mit der Werkstatt. Eine Gemeinschaftswerkstatt gibt es schon. Wenn wir Leute haben, die das interessiert von euch, wenn ihr auf mich zukommt und sagt, ja, hey, die Gemeinschaftswerkstatt wäre mega cool, ich habe ein Projekt, das ich machen will. Und wir als Hobbykeller auch können Projekte machen können, schauen wir zuerst, ob das in Schwanden geht, in dieser Gemeinschaftswerkstatt. Eine Liste von den Räumen, wo die Ideen dran sind, wo wir eine Art wollen ausprobieren, findet ihr auf Google Drive. Dort habt ihr alle Listen und alle Informationen, die ihr braucht, könnt ihr euch zusammensuchen. Wie ihr könnt mithelfen und für was der Insta-Account ist. Genau. Ihr könnt bei allem mithelfen, was ihr euch vorstellen könnt. Wenn ihr zum Beispiel wollt, ein Video, irgendein Projekt im Hobbykeller laufen lassen, wo ihr Leute dazu braucht, fragt ihr mich an. Wenn ihr wollt, beim Aufbau des Raums dabei sein und Ideen habt, wie dass ihr den Raum könnt besser machen und wie er für euch einen Wert hätte, dann sagen wir das und helfen mit beim Bauen. Wir können wirklich, also es wird so genauso groß, wie wir es alle zusammen schaffen zu machen. Und dort auch eine konkrete Liste findet ihr auf Google Drive, wo ich aufschreibe, was das man kann machen kann, wo das ich gerade froh wäre und so, da könnt ihr euch einfach melden. Was euch auf dem Insta- und YouTube-Account vom Hobbykeller wird erwarten, ist zum einen so Videos, wo Updates kommen, Informationen und so, auch wie die Räume, also es wird auch möglichst dokumentiert, wie die Räume entstehen und so. Und zum anderen werden auch Projekte, die innerhalb von dem Hobbykeller dann stattfinden werden, irgendwie ein Filmprojekt oder Musikprojekt oder irgendwie Werkstatt, Bauprojekt oder so, wo dokumentiert werden, werden auch auf dem Hobbykeller Account, also Insta und YouTube, eine Art publiziert. Es wird auch Plattform für das. Wir probieren jetzt einfach alles aus und das wird mega lustig. Ich denke, das war schon gewesen. Danke fürs Zuschauen und Hören und bis bald. Und was